Stelle dich an den Anfang deiner Yogamatte, bringe die Füße Hüft breit, die Innenkanten deiner Füße parallel, rolle die Schultern zurück, nimm die Hände vor dein Herz, schließe für einen Moment deine Augen und spüre deinen Atem. Atme noch einmal tief ein und aus, ein und aus, öffne deine Augen sanft und wir beginnen mit drei runden Sonnengruß. Mit der Einatmung bringe die Arme nach oben, lehne dich leicht zurück, mit der Ausatmung komme mit geradem Rücken und gerne auch leicht gebeugten Beinen in die ganze Vorbeuge, einatmen, mache mit rechts einen großen Schritt zurück, erde dein linkes Knie und richte dich auf, schiebe die Brust und Hüfte nach vorn, Schultern zurück, Atem halten, linker Fuß zum rechten und schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, komme mit den Knien auf den Boden, ausatmen, lege den Oberkörper über Brust und Knie am Boden ab, einatmen, hebe den Oberkörper an die Kobra, ausatmen, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, einatmen, hebe dein rechtes Bein in den einbeinigen herabschauenden Hund, mache einen großen Rechtschritt nach vorn, linkes Knie erden, richte dich auf, schiebe die Hüfte nach vorn, die Schultern zurück, ausatmen, stelle den linken Fuß neben den rechten, ganze Vorbeuge, andere Seite, einatmen, richte dich auf, hebe deine Arme über den Kopf und lehne dich leicht zurück, ausatmen, komm in die ganze Vorbeuge, einatmen, mache mit links einen großen Schritt zurück, erde dein rechtes Knie und richte dich auf, schiebe die Brust und Hüfte nach vorn, Schultern zurück, Atem halten, rechter Fuß zum linken, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, komme mit den Knien auf den Boden, ausatmen, lege den Oberkörper über Brust und Knie am Boden ab, einatmen, hebe den Oberkörper in die Kobra, ausatmen, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, einatmen, hebe dein linkes Bein in den einbeinigen herabschauenden Hund, mache einen großen Linksschritt nach vorn, rechtes Knie erden, richte dich auf, schiebe deine Brust und Hüfte nach vorn, die Schultern zurück, ausatmen, stelle den rechten Fuß neben den linken, ganze Vorbeuge, noch zwei Runden so, einatmen, richte dich auf, hebe deine Arme über den Kopf und lehne dich leicht zurück, ausatmen, komme in die ganze Vorbeuge, einatmen, mache mit rechts einen großen Schritt zurück, erde dein Knie und richte dich auf, schiebe die Brust und Hüfte nach vorn, Schultern zurück, Atem halten, linker Fuß zum rechten und schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, komme mit den Knien auf den Boden, ausatmen, lege den Oberkörper über Brust und Knie am Boden ab, einatmen, hebe den Oberkörper in die Kobra, ausatmen, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, einatmen, hebe dein rechtes Bein in den einbeinigen herabschauenden Hund, mache einen großen Rechtsschritt nach vorn, linkes Knie erden, richte dich auf, schiebe die Hüfte nach vorn, die Schultern zurück, ausatmen, stelle den linken Fuß neben den rechten, ganze Vorbeuge, andere Seite, einatmen, richte dich auf, hebe deine Arme über den Kopf und lehne dich leicht zurück, ausatmen, komme in die ganze Vorbeuge, einatmen, mache mit links einen großen Schritt zurück, erde dein Knie und richte dich auf, schiebe die Brust und Hüfte nach vorn, Schultern zurück, Atem halten, rechter Fuß zum linken, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, komme mit den Knien auf den Boden, ausatmen, lege den Oberkörper über Brust und Knie am Boden ab, einatmen, hebe den Oberkörper in die Kobra, ausatmen, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, einatmen, hebe dein linkes Bein in den einbeinigen herabschauenden Hund, mache einen großen Linksschritt nach vorn, rechtes Knie erden, richte dich auf, schiebe dein Brust und Hüfte nach vorn, die Schultern zurück, ausatmen, stelle den rechten Fuß neben den linken, ganze Vorbeuge, noch eine Runde so, einatmen, richte dich auf, hebe deine Arme über den Kopf und lehne dich leicht zurück, ausatmen, komme in die ganze Vorbeuge, einatmen, mache mit rechts einen großen Schritt zurück, erde dein Knie und richte dich auf, schiebe die Brust und Hüfte nach vorn, Schultern zurück, atemhalten, linker Fuß zum rechten und schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, komme mit den Knien auf den Boden, ausatmen, lege den Oberkörper über Brust und Knie am Boden ab, einatmen, hebe den Oberkörper in die Kobra, ausatmen, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, einatmen, hebe dein rechtes Bein in den einbeinigen herabschauenden Hund, mache einen großen Rechtschritt nach vorn, linkes Knie erden, richte dich auf, schiebe die Hüfte nach vorn, die Schultern zurück, ausatmen, stelle den linken Fuß neben den rechten, ganze Vorbeuge, andere Seite, einatmen, richte dich auf, hebe deine Arme über den Kopf und lehne dich leicht zurück, ausatmen, komme in die ganze Vorbeuge, einatmen, mache mit links einen großen Schritt zurück, erde dein Knie und richte dich auf, schiebe die Brust und Hüfte nach vorn, Schultern zurück, atem halten, rechter Fuß zum linken, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, komme mit den Knien auf den Boden, ausatmen, lege den Oberkörper über Brust und Knie am Boden ab, einatmen, hebe den Oberkörper in die Kobra, ausatmen, schiebe dich zurück in den herabschauenden Hund, einatmen, hebe dein linkes Bein in den einbeinigen herabschauenden Hund, mache einen großen Linksschritt nach vorn, rechtes Knie erden, richte dich auf, schiebe deine Brust und Hüfte nach vorn, die Schultern zurück, ausatmen, stelle den rechten Fuß neben den linken, ganze Vorbeuge, genieße hier ein paar tiefe Atemzüge und rolle dich dann langsam wirbel für wirbel auf, nimm die Hände vor dein Herz, schließe deine Augen und atme noch einmal tief ein und aus und lass die letzten paar Minuten, die du dir und deinem Körper etwas Gutes getan hast, nochmal richtig schön auf dich wirken. Sollte dir das Video gefallen haben, dann freue ich mich wahnsinnig über einen Daumen hoch und ein Abo von dir und über dein Feedback in den Kommentaren würde ich mich ebenfalls sehr freuen. Ansonsten freue ich mich auch, dich beim nächsten Video wieder begrüßen zu können. Bis dahin, pass auf dich auf und bleib gesund! Bis dahin, pass auf dich auf und bleib gesund! Td. ann